Schwer ist's, Eleonore Beck, gut ist's, mit Jesus zu gehen, dem Fest entgegen, mit vielen Jubeln, wenn die Sonne strahlt und die Bäume grünen. Gut ist's, wenn der Abend naht, mit ihm am Tisch zu singen, das Brot nehmen und den Becher des Heils aus seiner Hand. Schwer ist's, mit Jesus zu gehen, wenn die Nacht dunkelt, die Lieder verstummen, unter schattendrohenden Bäumen. Schwer ist's, bei Jesus zu bleiben, wenn er, der ein Leben lang bei denen war, die ganz unten sind, wenn er unter die Räder kommt.